Ich bin der König der Schlafmütze, der Geächtete, der Missachtete Die Gefolgschaft, auf die ich meine Macht stütze, sind die fetten Kanalratten der Abblüsse Die Wracks im Hafen sind meine Schlachtschiffe, meine Fanfare einfügt Durch die Zahnlücke meine Staatsfeinde, Uniformen und Schlagstöcke Meine Trutzburg verlassenen Streckenabschritte Dort finde ich meine Schlafplätze, Himmelbetten unter Eisenbahnenbrücken Ich beobachte das Treiben auf den Magenwetten, die Steinen stufen vor den Kegelsen Der Thron, auf dem ich Tag sitze, Touristen machen ihre Schnappschüsse Wie neugierige Paparazzi für die Klatschpresse Wir sind der Lasse meiner Fußhaftlücke, die Schlaf, meine Wiege und meine Grabstätte Deiner König der Schlafmütze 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 Vielen Dank.